Okay Leute, da sind jetzt die ganzen Cakes. Da wird schon die große hingetragen. Jetzt ist es mein 0 Uhr Silvesterfeuerwerk. Aber Hanna, wir fangen nicht mit der großen an. Die wird jetzt geil! Pass auf, Auto! Einmal durch! Ja, genau!
Sektglas auf jeden Fall, so benutzt. Ja, Sektglas so benutzt. Das ist direkt neben dir so ein Funkschauer. In der Qualität wie gerade eben. Sag mir vorher Bescheid, wie das will. Vorher Bescheid. Ah, der hängt da hinten. Oh, wir haben so richtig Schließfaktor. Stell mal Ideen. Unterricht.